Hallo und wieder herzlich willkommen zu The Platinum Let's Play Madfather. Ja. Was war das? Ja, stimmt. Ja. Ja, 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 ja. Noch mal hier speichern. Speichern, extreme. So, geht ein Segel raus. Alles zerschmiedeln. Ach, ich weiß immer noch nicht genau, was das ist. Letztens mal habe ich das auch schon gesehen. Und ich kann das nicht ansprechen. Aber ich kann drauf treten, das ist doch schon mal was. So. Dies Puzzle war schon beim ersten Versuch einfach. Und so ist es jetzt auch beim zweiten. So, mal noch rein. Nein, scheiße, das war die falsche Stelle. Da rein, oder? Ja, ja. Das hat, das Vieh hat voll die miesen Gelubsche. Und so. Da noch hier was. Da, hier komm, du kommst da rein. Ähm. Scheiße, jetzt bin ich mir grad nicht mehr sicher. Da, da kommst du jetzt rein. Du kommst hier vorne rein. Scheiße, das ist so langsam. Ich krieg einen Krampf in der Hand. Ich muss die ganze Zeit mit den Pfeiltasten machen. Schmerzen. Schmerzen extrem. Okay. Ähm. Und heute kommt wieder ein neuer Half-Life-Teil raus. Ja, neuer Half-Life-Teil. Awesome, ne? Ja, ich hab's nämlich hingekriegt So weit zu wieder zu kommen, wie ich beim letzten Mal war Bei Part 20 Und deswegen geht's jetzt auch wieder weiter Gäm hab ich So Ja, wo krieg ich denn hier noch das hin? Alraune, ja Ja, also hier sind Alraunen, ne? Das sind keine Karotten mit Beinen dran Und Armen und Erfresse Das sind Alraunen, die kennt man bestimmt aus Harry Potter, müsste man die kennen What the fuck Okay Das haben wir vorher noch nicht angeguckt Weird Warum ist der Blut drauf? Warum ist der Blut drauf? Was hab ich denn so? Äh Ja, ich nimm den Den muss ich nämlich mitnehmen Ich werde gleich sehen, warum Mann, das ist schon traurig, dass ich jetzt schon alles weiß Schade, dass das beim ersten Mal nicht funktioniert hat Und halt, dass Mein PC meinte halt, abspacken zu müssen Und dann wieder alles löschen Ich geb den, ich geb den, ich geb den Ich geb den, ich geb den, ich geb den Tossi, ich hasse dich Okay Da hat's nicht nur den Hund, sondern auch mich umgehauen Na okay Ähm, ja Ja, das war jetzt doof Ja, das war jetzt doof, ne Continue Wieder rein Ruhnen wir uns den Bot wieder Mit Ja, den nehm ich mit Den nehm ich mit Den nehm ich mit So, ab geht's da wieder rein Und ich vergesse die Dinger hier oben aufzusammeln Ich hab gedacht, ich muss erst den Ah, stimmt, stimmt Ich muss Da war der Ich muss erst den Hammer holen Und dann, ja, naja Ja, naja Er vergisst mal alles wieder so schnell It's cracked So, der Sledgehammer Der Vorschlaghammer Obwohl's eigentlich nur ein normaler Hammer ist So ein kleines Mini-Ding Ja, Gott, du hast es kaputt gemacht Hm Anything I could use in here? Hm, hm Entschuldigung I think this is about it Earplugs Ist dann doch, glaub ich, da, ja Earplugs, ja So Die kommt jetzt wieder dahin Diesmal hab ich hoffentlich die Earplugs dran Das demnst uns Ja, es hat nur den Hund umgehauen Ich bin glücklich Selbst die Karotte ist glücklich Die danzt nämlich So, jetzt bräuchte das Skalpell Denn ich muss dem Hund ja den Magen aufschneiden Der meinen Schlüssel gefressen hat Die Drecksau Sorry Ich glaub meine Stimme ist grad irgendwie nicht so besonders Okay Ich hab ein krasser Schlüssel bekommen Ey, ihr Dreckschweine Habt ihr alles kaputt gemacht? Die Dreckschweine Yeah Yeah Huah Rose Gemeiner Schrei Was könnte dies wohl sein? Oh mein Gott Sind das die Illuminaten? Nein, das sind bestimmt nicht die Illuminaten Denn die haben in diesem Spiel Nicht mal einen Auftritt Warum nicht? Okay Und das hat mich schon beim ersten Mal verwundet Das sieht aus wie Herr der Ringe Es ist mit Flamen Wer weiß, dass diese Wand hier ist Ja, wer hat denn schon gedacht Dass der Schicksalsberg in eurem Scheißding ist So, jetzt kommt eine Rückblende Dass ich die da reinwerfen soll Wie den Ring bei Herr der Ringe Ins Feuer Vorm Schicksalsberg So, jetzt kommt Creepy Doll You want to destroy me I won't open the door if you do Well He We'll have to see about that Stop Please stop Aya Mom Please Aya Listen to your mom Stop You're not my mom I want to see you My sweet daughter Stop it Flame Alles verbrannt Nur Gollum ist leider nicht hinterhergesprochen Das wäre einfach so geil, wenn Gollum jetzt noch hinterher springen würde So als kleiner Gag Das hätten die reinbringen sollen So Die Creepy Dolls sind alle wieder weg Das kann ich drüber schieben Und ich wollte mir mal da oben dieses Ding Ich hätte besser einen anderen Weg nehmen sollen Ich gebe das jetzt kürzer So Was ist das eigentlich? Ah, ein Game Ein Game Ein Game Es ist ein Game Ein Game Entschuldigung Yeah Ich kann in der Wand Inlanglaufen Oh, Scheiße Was ist denn jetzt los? Was ist denn jetzt? Oh, nicht runterfallen Nicht runterfallen Nicht runterfallen Du darfst nicht sterben Du darfst nicht sterben Ich hab freut Da bin ich fast gestorben So Wieso bewegt sich eigentlich die tote Katze? Das ist bestimmt Marden Die fressen das Ding von hinten auf Awesome So Ja gut Das Befugnis scheint immer noch ein Wirken Ein Wirken ist das So So Ich hab ja mal den Knochen bekommen Was ist das jetzt? Nehmen die Gern Ein Game Wie viele Gems hab ich jetzt eigentlich? 16 von 21 Okay So Und weiter geht's Weiter geht's Weiter geht's Na, wieso Wo ist eigentlich die Puppe hin? Das war doch mal eine Puppe Die mich angekotzt hat So Hier speichere ich auch nochmal Warum? Weil ich denn so Ich speichere doch so gerne Okay Die Tür ins Ungewisse Und das schwarze Loch Das ist Das will Take you to the other world I'm Slenderman And I rape you again He's up ahead Are you truly going? Uh I Really Really Too harsh For such a young Lady Maybe Awaiting You What? Fuck Show you Will you still go? You seem Adept Then let me Give you this My penis What's this Mister My penis Uh Das hat jetzt besser gepasst Magic water A product Product of a company Magic water Sounds Made up Please Take this with you The power Keep within The water Within the water Shall no doubt Be of help Do you Can I save father With this too? Of course The water Has the power To seal The power Of the curse So I can stop the curse Ma'am She must be in pain So I have to save ma'am too Will ma'am to Will ma'am be able to rest Once the curse is gone? Yes I'm sure she will If you love If your love Reach You reach her I'm sure your mother Can't be saved Okay Thank you mister It was nothing Madam I pray for your safety See ya Jump in Yeah I get so many twilight zone I might get in the gistar So She went What will she choose I wonder Ho ho I shall See this to the end Er verschwunden im schwarzen Loch Und da leuchtet der Kristall Yeah This is The twilight zone Nicht twilight Das ist schwul It's like some Storyboard Storybook World World Better move on So Jetzt mache ich hier mal Zweiten Speicherpunkt Warum Ja Darf ich euch jetzt nicht verraten Darf ich euch nicht verraten Ja Mom So you came Aya So it's really you mom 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 You should You should have You shouldn't have Cam Why Why did you do this You've seen it on your way here Haven't you I am That throws This This man Considered to come It's just I don't want any more Victims of his You lie I've annoyed If anyone understood Father It was you mom It's Maria you don't like Right She loved father So I didn't like them Getting alone I know How you feel I love father too So I feel like Maria took Father away I was so scared I couldn't breathe I know this Yes It's all as you say I couldn't stand to see Your father and Maria Together So You still love father Don't you So Then why Why are you making him suffer I don't want to make him suffer I don't want to give him To anyone So I'm taking him with me You can't Without father I'll be All alone I don't want this Dad I just want to live with you With father And you Surely go Ma'am Take me with you too Please I can't Can't possibly do that I want you to live And be happy I can't I'm happy When I'm With father And mom So don't leave me alone Pitstrap No one Shall interfere Ma'am Now honey Let us go Father Father I Why won't you listen to your mom Mother Don't take father away Out of my way I've got my eyes to the air Mom No one No one shall have him Mom stop He is mine alone No Ah Rückblende water stays mister Meddig water Younger Power Power And so Power Wasser I can save But what about mom If you love Rachel Okay Really I'm really Not sure What should I do Save father Grand Mom's wish Da gibt's Da gibt's Nur eins Was man tun Kann Yeah Dann habt ihr nicht gerechnet Dann geht's beim nächsten Mal Das Vater I'm sorry Vater Mom She loved you more than anyone I can't take you away from mom Ah Ja I'm sorry Oh Gott das traurige Bild Das macht mich so traurig und ich muss doch schon zu zweit mal sehen Nein Okay Wir sind im Keller in dem neuen Raum Where am I Did I Make it back Hm Just me And Mr. Crowley Und der Periodentank Und die Scheiße die hier überall auf dem Boden rumliegt Guckt euch das mal an Das sind bestimmt kleine Scheißhäufchen Oh was ist das denn Ne Puppe Is that something Ja Okay Das speichern wir mal Da Die ist so krank Something sleeps inside That's weird Weird is it Okay Weiter geht's It won't open Push Run Run Use this Yes You're awesome little girl Maria Where is this Mistress Where is the doctor What happened to him Mistress The doctor Doctor No Hey Shit Doctor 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 Okay It's not this video Usually was 70 minutes Why is Mr. Byt for my side Wait It's a quiet The curse must have faded It's a quiet It's a quiet It's a quiet It's a quiet I'm sure This is for the best Now No one will be hurt By father's experiments Anymore You'd say the same thing Mom But Now what do I do I don't have a father Or mother I'm alone Alone in the dark No I shouldn't say that After all I have to live Alone from now on Sorry Maria What will you do You can't just stay here Since father's came But If you have nowhere to go then Maria Bitch slap In your face Yeah Damit hat wohl keiner gerechnet Hat damit jemand gerechnet Man schaltet sich für ihre Mutter Der Vater ist weg Die Mutter ist weg Oh Maria esbelt sich als psychokiller Doctor You are with us No longer But please Take heart I shall take on the duty The future You wish for the mistress I shall see it out So please Rest In peace Or rest in pieces Doctor I love you Yeah Das war das Bad End So und beim nächsten Mal Und zum Morgen gibt es dann noch Ein anderes Ende Das wenn man den Vater rätet Und ist das das einzige Ende was es gibt Das könnt ihr dann nur dann erfahren Aber bis dahin sag ich Tschüss Und bis morgen Das ambassador Freund Aber L Fried D D Das contractors